Herzlich willkommen bei Heindl Kamin. Hier sehen Sie unser Firmengebäude. Von hier aus führen wir die Kaminsanierung im gesamten bayerischen Raum aus. Mein Name ist Bernhard Heindl, Maurermeister, Inhaber der Firma Heindl Kamin. Wir sind ein Meisterbetrieb seit 1979 im nordbayerischen und mittlerweile im gesamten bayerischen Raum tätig. Wir führen alle Arten der Schornsteinsanierungen durch, von Spezialkeramik über Edelstahl, über Spezialkunststoff. Wir sind Schallmesspartner, wir fräsen Schornsteine aus, wir bauen freistehende Schornsteine. Kurz gesagt, das gesamte Metier der Schornsteintechnik wird von uns ausgeführt. Wir befinden uns jetzt hier in unserer Lagerhalle, Teil unserer Edelstahlmaterialien, hier Teil unseres Fuhrparks. Hier unser RAL-Gütezeichen Schornsteinsanierung, was uns verliehen wurde, ist der Vorteil für den Kunden. Wir werden also fremdüberwacht. Die Eigenüberwachung haben wir sowieso. Im RAL-Güteschutz sind also mehrere seriös arbeitende Schornsteinsanierungs- und Schornsteinbaufirmen zusammengeschlossen. Ein weiteres Plus für den Kunden, der qualitätsbewusst die Schornsteinsanierung haben möchte. Wir haben uns hier über Jahre hinweg eine Art Ausstellungsraum eingerichtet. Hier zeigen wir also sämtliche Kaminsysteme, alte Systeme, nicht mehr am Markt erhältliche Systeme, wo sich der Kunde, der Architekt, der Planer ein Bild über die verschiedenen Arten der Schornstein- und Abgastechnik machen kann. Wir sind seit Jahren Verfechter des keramischen Schornsteines und bauen im Endeffekt seit unserem Firmenbeginn sehr stark Keramikrohre ein, haben die ersten isostatischen Keramikrohre mitverwendet, mittlerweile die Weiterentwicklung, die Schiedel Keranova-Rohre, Kera-Star-Kaminsysteme. Hier sind wir also besonders stark. Wenn wir vom Kunden kontaktiert werden, wird unser Außendienstmitarbeiter die Baustelle, das Objekt besichtigen, unterbreitet dann dem Kunden einen optimalen Vorschlag in Spezialkeramik. Wir bieten hier das Komplettprogramm an. Das heißt, egal ob er eine Pelletsheizung, eine Gasbrennwertheizung bekommt, wir können dem Kunden eine systembezogene Objektlösung anbieten. Und wenn es der Kunde haben möchte, propagieren wir natürlich den Werkstoff Keramik. Wir haben hier einen Teil unserer isostatisch gepressten Schiedel Keramikrohre und hier haben wir dann ein speziell eingerichtetes Formteillager, damit man immer griffbereit die optimalen Formteile nur aus dem Regal rausnehmen muss, egal ob es ein T-Stück ist, ob es ein Kondensattopf ist oder dann ein Stutzen zum Anbauen. Egal was benötigt wird, wir haben die Sachen hier am Lager. In den letzten Jahren hat also der Brennstoff Biomasse sehr stark zugenommen. Ressourcen bleiben in der Region. Es wird heimisches Holz, wird zu Hackschnitzel, wird zu Pellets verbrannt. Eben unser ländliches Gebiet ist geradezu dafür prädestiniert. Und der Anteil von Pellets, Feuerstätten, Hackschnitzel, Heizanlagen, auch Stückholzheizanlagen nimmt also bei uns in der Region sehr stark zu. Hier können wir also einen optimalen Service bieten, weil wir eben speziell schon immer Keramiksysteme beim Kunden propagieren. Das Hauptgeschäft ist die Schornsteinsanierung, der Schornsteinbau. Wir machen auch keine Kaminöfen. Wir haben uns also speziell auf den Schornsteinbau, die Schornsteinsanierung spezialisiert, arbeiten dadurch mit sehr vielen Kaminofen- und Kachelofenstudios zusammen, verkaufen keine Heizungen, dadurch auch die Kontakte mit dem Heizungsbauer.